brauchen einmal einen iMac G4. Der Monitor wurde abgebaut, das Kabel durchschnitten. Dann wurden hier in den Arm das HDMI-Kabel, Flachbandkabel durchgezogen. Ihr müsst von unten nach oben ziehen, dann habt ihr es wesentlich einfacher. Dann wurde im Arm das Stromkabel gelegt und das habe ich im Moment über die Vakuumklemme angeklemmt. Falls noch was sein sollte, dann brauche ich da nicht zu viel hantieren, Vakuumklemme lösen und das war's. Ist funktionell im Moment, das heißt, es gibt da keine Probleme. Ja, ihr braucht den Mac Mini M4. Dann von der Frischhaltedose den Deckel. Habe ich 2/3 gelassen, 1/3 weggeschnitten. Dann haben wir hier 2 kleine Pads. Die 4 Schrauben vom Boden. Ja, und so eine kleine Halterung selbst gemacht. Nicht schön, aber es soll nur der Mac Mini fixiert werden. Dann haben wir hier noch 2 kleine Schräubchen zum Fixieren. Ja, das ist jetzt erstmal das Equipment. Mehr braucht ihr nicht. Und dann machen wir jetzt mal den Mac auf. Mac Mini mal auf Seite. Na, Bügel, ein bisschen Platz machen. Das ist ein kleiner Schreibtisch. So, den Deckel habe ich schon soweit. So sieht es im Moment aus. Kein Lüfter, nichts dran. Ich habe es ausprobiert bei ca. 36 Grad. Und der Mac Mini wurde nicht zu heiß, das Gehäuse wurde nicht zu heiß. Hier haben wir also praktisch jetzt von innen das HDMI-Kabel. Da wird nur der Kopf hier gelöst. Ich zeige euch das gleich mal oben. Das Stromkabel, Stromschlauch. Da kann nichts passieren. Und hier habe ich die Blende hier gelassen. Und diese Blende ausgebaut, weil ich da die dickeren Kabel durchziehen kann. Im späteren Verlauf werde ich vielleicht noch schick machen, aber im Moment ist es funktionell. Ich kriege ihn eingebaut, ausgebaut, relativ schnell, wenn was dran ist. Und ich habe Platz zum Beispiel, ohne irgendwie Probleme zu haben beim Einbau. So sieht es dann also aus, also praktisch nichts mehr drin, entkernt. Von dem Fuß mit dem Kabel zeige ich euch nochmal ein Bild, worauf ihr achten müsst. Ja, das ist das. Jetzt den Deckel von der Frischhaltebox. Und jetzt seht ihr,
Mini. Passt genau hier rein. Das heißt, ich kann hier noch variieren und er kann nicht verrutschen und der obere Deckel, der kann nicht verkratzen vom Mac Mini. Das ist also geschützt. Und dann können wir den praktisch jetzt rumdrehen und zack. Jetzt kommt der Mac Mini einfach so drauf. Und hier ist es jetzt wichtig, das ist der vordere Bereich, der Mac Mini. Hier ist der An- und Ausschaltknopf. Also wenn ihr noch Garantie und so weiter habt, ich habe jetzt noch Garantie, deswegen mache ich den noch nicht auf und verlöte dann den Original An- und Ausstecker, Schalter vom iMac G4. Das kann man im späteren Verlauf machen, wenn die Garantie abgelaufen ist. So, jetzt kommt der einfach hier drauf. Der ist hier fest. Und hier müssen wir jetzt aufpassen, dass die einmal hier die Aufnahmen von den Schrauben frei sind. Ja, dann kommt die Halterung drauf. Ich würde sie im Nachhinein, ich habe im Moment nichts anderes, ein bisschen schmäler machen. Aber man muss sie nicht so machen, man kann sie auch halb. Und dann hält man auch ein klein bisschen, so dann geht hauptsächlich um den Druck, dass der, wenn er auseinandergebaut wird, nicht rausfällt. Ja, einmal kurz ansetzen. Angesetzt. Ich kann den so bewegen und ich habe genug Spiel. Jetzt im oberen Bereich fixieren, also ausrichten. Dann das Pad drunter. So. Jetzt brauchen wir noch das ein bisschen Spack, weil die Halterung etwas zu breit ist. Das war das HDMI-Kabel, was ja noch drinnen verbleibt. Dann das Stromkabel vom Mac. Jetzt könnte man hier das Ethernet-Kabel noch einsetzen. Aber ich habe eine WLAN-Verbindung, eine schnelle und stabile WLAN-Verbindung, also das brauche ich nicht. Ein Kabel weniger.
Tue ich aber rein. Gebe ich hier rein. Zack. Das ist das. Einmal. Also das ist Kabel für die alte Tastatur, um die auch mal aufladen zu können. Da braucht man weniger jetzt. Das ist dieses moderne Kabel. Das stecken wir jetzt auch hier rein. So sieht es im Moment aus. Also fast nichts drin. Wir müssen aufpassen, dass wir hier mit dem Kabel, wenn wir den Deckel drauf tun, dass hier nichts einklemmt. Die Schraube muss circa so wie sie jetzt ist frei bleiben. Die ist super frei. Hier auch. Hier aber nicht. Hier müssen wir den noch ein klein bisschen verschieben. Der reicht, der auch. Also so sieht es jetzt aus. Das sollte mehr als ausreichen vom Platz her. Weil hier seht ihr, da, diese Aufnahme, die braucht halt auch ein klein bisschen Platz. Da auch. Ja. Wo ihr darauf achten müsst, wenn ihr den iMac auseinanderbaut, dann müsst ihr je nachdem auch diese Klappe abmachen. Und ich glaube diese zwei Schrauben waren es. Nee, hier hinten die zwei. Die dürft ihr nicht zu weit reindrehen. Sonst habt ihr das. Ich weiß nicht, ob ihr es sehen könnt. Da ist ein kleiner Punkt. Da. Den habe ich dann auch zweimal da. Das ist, weil die dann zu weit reingedreht wurde. Man merkt das gar nicht. Entweder geht ihr dann hin und sägt ein bisschen was ab oder schleift ein bisschen was ab von der Schraube, dann seid ihr im sicheren Bereich. So, jetzt haben wir praktisch alles. Dann haben wir hier das HDMI-Kabel. Das ist das normale, was ich jetzt hier über den Mac schon angeschlossen habe. Fertig. Wenn es so klappt, sonst muss ich ihn auf den Schoß nehmen. So, ihr habt hier eine Nase, könnt ihr die sehen?
Und ihr habt hier eine Nase. Da wieder einführen. Grob. Und das war's schon. Das war's. Und jetzt jetzt ist er verrutscht. Einmal nur zum Fixieren, weil der kommt jetzt noch ein bisschen. Zack. So, jetzt Holz anziehen, einmal knack. Mal gucken. Ja, das sieht gut aus. Okay. Einmal. Nach fest kommt lose. Zack. Ja, das ist gut. Gut. Okay. So. Das war es praktisch. Wenn ich jetzt alles richtig gemacht habe, dann komme ich hier an den Schalter dran. Funktioniert. Gut.
Teilbereich bei der Weserplatte kam der Monitor weiter nach oben und bei der Neigung fiel der einfach nach vorne. Das heißt, der ganze Fuß konnte das Gewicht nicht mehr halten von dem Monitor. Dann habe ich mir nochmal eine Verlängerung gemacht von der Weserplatte, um zu schauen, wo der Schwerpunkt liegt. Und bin dann weiter runtergekommen und umso extremer war es. So, und wie ich dann aber mit dem Monitor weiter nach oben gegangen bin, dann ist der Schwerpunkt ein ganz anderer gewesen und ich hatte da gar keine Probleme mehr mit. Somit habe ich dann diese Halterung von Philips genommen und nur ein bisschen was modifiziert. Hier seht ihr ein kleines, ist nicht 4 mm ungefähr, 2, und hier seht ihr es ein bisschen besser. Da habe ich dann praktisch ein Langloch draus gemacht. Ja. So, das heißt, das HDMI-Kabel, das Stromkabel. Und jetzt zeige ich euch mal, wie schnell das geht mit dem Monitor. Moment. Das ist der Philips Monitor. Und er hat hier die Aufnahme. Und diese Aufnahme. Jetzt hingehen. Dann schieben wir nur hier rein. Das heißt, ich habe die Höhenverstellung. Zack, alles gegeben. Wunderbar. Das wäre das. Und jetzt mache ich den nochmal kurz an.